Vielleicht existiert es doch. Vielleicht hält es uns zu seinem Vergnügen in seiner Sinnwelt. Bei Gedanken an Katastrophen, Krieg, Gewalt schäumt es ihm vor Freude aus dem Mund und Speichel tropft in sämigen Fäden auf die Rücken der Leidenden. Darunter eitrige Ekzeme, die sich tief in das schwache Fleisch fressen, in das die Fliegen seiner Perversion eifrig ihre Eier abzulegen versuchen. Viele werden erwachen, die Rücken voller Maden. Und sein fiebriges Hirn ersinnt sich weitere Bilder. Bei dem Gedanken an brutalste Misshandlungen amüsiert es sich köstlich, kann sich vor Lachen kaum noch zügeln, fängt an, sich an zähem Speichel zu verschlucken. Es muss würgen, würgt etwas mit Hochdinge aus seinem Magen, Dinge, die es von jeher nähren. In einem Schwall brechen sie aus seinem Schlund hervor, sauer. Ein Verdautes wird sich über uns ergießen, unabwaschbar an uns kleben, sich in uns hineinfressen und uns die Seelen aus den Leibern ätzen. Und manchmal verschlingt es sich selbst beinahe in schlimmster Gier, kann nicht widerstehen, möchte dieses Fleisch spüren, möchte es berühren, möchte selber Hand anlegen, möchte anderen und sich selbst wehtun. Und so transportiert es sich in seine eigene Gedankenwelt, nimmt sich einen beliebigen Körper und lässt sich in einem Meer aus Gefühlen treiben, wie eine kleine Daunenfeder im Wind. Und es liebt seinen Nächsten wie sich selbst. Und die Nähe zum Leid tut ihm so gut. Und es tut dann Dinge, die wir nicht verstehen. Kind, komm in meinen Garten, ich möchte dir was zeigen. Du wirst es kaum erraten, komm setz dich ins Laub und sei einfach nur schön und lass uns noch dein Atmen, es wird dir gefallen, du wirst sehen. Dies ist mein altes Cello, es hat der Seite 3, die vierte hab ich abgespielt, doch habe ich sie auch dabei. Lass mich sie einmal nehmen, um deinen Hals legen. Wenn man sieht, wie sie dich schmeckt, was sagst du, sie trägt? Dann sieh hinauf zu den Sternen, zier dich nicht. Lass dich schwimmen, während Wolfram Haut zerschneidet. Halt die Luft an, jetzt wie immer, blutet dich still leer. In einem Bett aus frischem Laub, ahne letzte Ewigkeit unter Blut. Chloroformstaub. Ja. Sei ganz du selbst.
sind 30 Seelen hinter jedem Leben. Für jede existiere ein Stern. Jeder Seele wäre eine Welt gegeben, Gott zu sein für ihre Sonne. Und sehen wir die Sterne hoch oben stehen, kann es sein, dass etwas von uns aufsteigt. Sehnsüchtig ohne Wiederkehr und nur ein nutzlos Vergängliches bleibt. Hat es sich hier besser angefühlt, lebendig zu sein? Hat es sich hier besser angefühlt? Gib mir Leben! Gib mir Leben! Und ist Vergänglichkeit nicht der beste Beweis für das Leben? Heben wir also an.